Drei faulsten Hunderassen Nummer 3. Bernhardiner Dieser sanfte Riese interessiert sich mehr dafür, die Kunst des Faulenzens zu perfektionieren, als Geschwindigkeitsrekorde zu brechen. Mit einer Haltung, die sagt, warum sich beeilen, wenn man einfach chillen kann, verkörpert der Bernhardiner den Inbegriff von Gelassenheit. Nummer 2. Basset Hound Dieser Hund nimmt das Leben nicht nur in gemächlichem Tempo, er schlendert praktisch durch es hindurch. Wenn es um Energielevel geht, lautet das Motto des Basset Hounds. Niedrig und langsam. Bevor wir zur Nummer 1 kommen, abonniere für mehr spannender Tiervideos. Nummer 1. Bulldogge Mit einem Gesicht, das Ernsthaftigkeit in Sachen Entspannung ausstrahlt, sind Bulldoggen Meister darin, die Kunst des Nichtstuns zu beherrschen. Sie sind nicht faul, sie sind einfach außerordentlich gut darin, Energie für wichtigere Aufgaben zu konservieren, wie zum Beispiel den gemütlichsten Platz für einen Marathon-Nickerchen zu finden.